Zum ersten Mal fühlte ich mich überflüssig. Yes, my heart belongs to daddy, so I simply couldn't be bad. Ich hätte nie gedacht, dass er sich verlieben könnte. What if this thing called love? Halte deine Freunde nahe bei dir, aber deine Feinde noch mehr. Yes, I've got you under my skin. Du musstest geistig rege sein und den Mut haben, du selbst zu bleiben am Potterschen Esstisch. Miss Otis regrets, she's unable to lunch today. Das endgültige Drehbuch war so weit weg von der Wirklichkeit unseres Lebens. Ein Unterschied wie Tag und Nacht. Night and day, you are the one. Let's do it, let's fall in love. verliege sein und den Mut haben. Erst mal du dich. Abonniert dich. Geil. Abonniert dich. Die Verkauf. Abonniert dich. Abonniert dich. Abonniert dich. Vielen Dank.